Und jetzt dürfen wir ins Herzen vom Coaching-Team, ins Trainerbüro. Walsi, du kennst dich aus, du darfst zuerst gehen. Du müsstest auch noch nicht einmal anklopfen, aber wir nehmen es. Guten Abend miteinander. Herzlichen Dank für eure Zeit. You know him all too well, huh? Yeah, unfortunately, yes. Also leider kennt ihr den Walsi natürlich gut. Das mit einem kleinen Fingerzeig. Thank you very much for having us in your office. I heard and I see you went jogging before each and every game. Is that true? Yeah, I have to try to stay in shape. There is too much food and I have to work out, so yeah. But it's very cozy here with the fire. Yeah, sometimes the boys are freezing. We try to get some heat there, so we put the fire up there, you know. So that's everything to make it cozy here. It looks like Christmas. Geht also jeden Match oder vor jedem Match geht er joggen und sie sagt, wegen dem Food, wegen dem Essen, das wir essen, es erinnert ja auch ein bisschen an Weihnachten und der Food, der hier zusammen Feuer, was sie da so cozy haben. Maybe it's because of that. You guys have 4 wins in a row. You didn't lost in regulation for the last 9 games. First of all, do you think you're overachieving or you belong there? No, that was a very difficult question. Honestly, I think that the guys are working out very hard. I think that our players are executing our system 100%. I'm very proud and happy with how hard they work every day to get better. So they are very much well-deserved being where they are. And it's a phenomenal group to work with. So happy for the team, actually, yes. Also sie sind 4. in der Tabelle, eigentlich 3. nach Verlustpunkten. Ich habe gefragt, ob sie ein bisschen am Overachieven sind. Also in der Standings in der Tabelle besser als eigentlich hergehören. Er sagt, es ist zwar eine schwierige Frage, aber die Guys, die Jungs, die so hart arbeiten, dass sie eben auch dort hergehören. I see guys like Sven Berger and Mark Eichmann here. How is it to coach with them, with the group? How are the responsibilities with them? We're also missing Bert Robinson sitting here, and Bert is working with our defensive structure. Everything without the puck. He's also responsible for the PK, doing a phenomenal job there. Sven is working with the power play and also coaching the Ds, doing a phenomenal job he is also, and we are happy with the development there. The power play is going in the right direction. And Mark is obviously working with the goalies there, and yeah, I'm happy with the crowd, happy with the crew, so doing a phenomenal job. Der Bert Robertson der ist für die Defensive und für das Penalty-Killing zuständig. Sven Berger sehen wir, ist für die Offensive und für das Powerplay zuständig. Der Mark Eichmann als Goalie-Coach natürlich für Goalies. Und Walsi, ich sehe, ihr brennt schon eine Frage unter den Fingernägeln. Bitte schön. Wir haben nur ein Mikrofon. Danke vielmals. Ja, Mark Eichmann, Goalie-Trainer der Lakers. Ihr habt 2 sehr gute Goalie bei euch im Kader. Der Melvin Niffler ist bekannt als sehr ein leidenschaftlicher Goalie, ein Professional. Der Robin Meyer hat bis jetzt über 9 Spiele gespielt mit der Champions Hockey League und ein Spiel noch in Olten. Gibt es nicht zwischendurch die Möglichkeit, um ein bisschen mutiger zu sein, auch im Hinblick auf die lange Saison, um Robin Meyer noch ein bisschen mehr Eiszeit zu geben? Ja, ich glaube, es ist nicht eine Frage vom Mut oder vom Vertrauen, das wir haben in Robin. Ich glaube, es ist jetzt vor allem im Januar der Spielplan, der vielleicht ein bisschen gegen ihn gesprochen hat. Wir haben mit dem Melvin im Moment eine sehr starke Nummer 1 im Goal, wo uns in den letzten Matchen vor allem auch die Punkte können sichern. Und ich bin überzeugt, dass wenn wir wieder die 3 Wochen oder die 3 Spiele in der Woche haben, dass wir dort den Robin wieder können zum Spielen kommen lassen. Und ich glaube, wir müssen jetzt ihn so weit vorbereiten, dass er ready ist, dass er wirklich uns kann helfen kann, die Matches zu gewinnen. 2 more questions, Stefan. They talked about it. You haven't played in a week. How did you prepare your guys for the matchup tonight? But first of all those breaks is very good for us. It's a big part of our game to have daily business on a high level. So actually when we have time to put more investment in the gym and do more investment in the off-ice, together with the longer on-ice session and more intense, it helps us big time. And those opportunities are phenomenal for us. So we used to respond very well after the break. So the guys are well prepared, so excited for tonight. And what I wanted to ask for a long time, are you still in contact with Dan Tangnes? And how is your time in Zug affecting your coaching here in Brazil? Oh, we have constantly contact. We are good friends since way back, since we coached together. And I'm thankful for what he teach me, and he is a big part of my coaching. I'm very thankful for that. And
he has a lot of good inputs that I learn from. So happy for that, and try to do it our way here in Rapperswil. Kurz angesprochen auf die Zeit mit dem Dan Tangnes, wo er in Zug verbracht hat als sein Assistent. Und jetzt ist er hier in Rapperswil Headcoach und wir treffen den Mann, der ihn daher hat geholt, respektive hat er im Studio, der Janik Steinmann, sein Chef.